Oke, kita akan masuk ke ujian A1. Ujian A1 itu dilakukan serentak di Goethe Institut. Kemudian hanya Goethe Institut yang boleh mengajukan atau menyiapkan ujian untuk A1 yang resmi. Ada juga TELK, ada juga OSD, tapi kayaknya di Indonesia itu Goethe yang paling mudah diakses. Gitu ya. Oke, untuk ukurannya apa sih kalau kalian sudah berhasil di ujian A1? Nanti yang pertama kalian bisa menjawab pertanyaan, instruksi singkat sederhana kehidupan sehari-hari, pengetahuan pengumuman publik, dan percakapan singkat. Nanti soalnya biasanya mengenai angka, waktu, harga, formulir, menulis pesan, dan lain sebagainya. Ini sedikit aja. Lalu ada 4 tile, teman-teman. Ada tile hören, lesen, schreiben, dan sprechen. Oke, dan keempat tile ini, jika harapannya semuanya lulus ya, jika kalian tidak lulus akan mengulang secara keseluruhan. Berbeda dengan B1. Jadi kalau misalnya salah satu dari tile teman-teman tidak berhasil, kalian harus mengulang kembali dan waiting list. Jadi diharapkan sebelum ujian itu benar-benar siap terlebih dahulu. Oke, kita masuk ke tile pertama. Tile pertama itu tile Horen. Kalian akan menghadapi tile Horen terlebih dahulu. Apa sih tile Horen itu? Oke, di tile Horen itu topik jumlah soalnya 15, ya. Jumlah soal yang diberikan 15 dengan jangka waktunya itu kalau tidak salah Horen jangka waktunya 20 menit. Oke, jadi 15 soal dalam 20 menit. Berikutnya, jatah kalian, target kalian harus benar supaya lulus adalah 9. Tapi jangan 9 juga. Itu sedikit sekali soalnya. Jadi kalian hanya boleh salah itu 6 soal. Oke, kita masuk ke tile 1. Forum itu terbagi menjadi 3 tile. Tile 1 ada 6 soal, isinya pilihan ganda, dan kalian boleh mendengarkan audionya sebanyak 2 kali aja. Oke, soal-soal yang diuji biasanya tentang apa? Di tile 1 itu biasanya tentang pekerjaan, waktu luang jam kerja, makan, arah, atau petunjuk jalan, nama negara, hari, waktu, angka, suhu, lantai, dan lain sebagainya. Oke, kemudian sebelum nanti tipsnya apa? Sebelum kalian diperdengarkan hearennya, audionya, usahakan teman-teman gunakan kesempatan yang singkat untuk membaca terlebih dahulu soalnya, supaya kalian fokus ketika hearennya. Oke, seleksi kata-kata sesuai dengan situasi yang diminta. Jadi teman-teman hanya bisa memprioritaskan mana yang diminta di soal. Jadi kalian konteksnya langsung fokus. Teliti dengan kata-kata pendek tapi sangat berpengaruh. Misalnya nih, nur, nih, kau, alle, au. Kalian harus hati-hati, ini sering jebakan. Oke? Dia bilang, kalian jangan salah menjawab. Jangan taruh di soalnya dicoret-coret. Teliti. Lalu kalau misalnya kalian sudah nggak bisa jawab, jawab aja. Karena ini tidak ada pengurangan nilai. Jadi kalau misalnya ada yang tidak terjawab, teman-teman usahakan jawab aja. Oke, konsentrasi. Contoh soalnya itu gimana? Misalnya, contoh soalnya seperti ini. Wie lange hat das Museum at Mittwoch geöffnet? Nah, di sini biasanya jawabannya mirip-mirip. Teman-teman harus hati-hati. Kalau teman-teman ternyata lemah dalam pembacaan angka, kamu boleh tulis dulu di lembar jawabannya. Jadi kalau Funfjen, aku lupa nih Funfjen berapa, kalian tulis dulu. Jadi jangan buru-buru. Oke, lalu fokus pada pertanyaan yang diminta. Berapa lama? Dia nanya wilangnya, jadi fokus hanya di wilangnya aja. Oke, berikutnya, contoh lainnya misalnya, Wilson Sport and Talent the Arts. Contoh berikutnya, sport yang mana yang direkomendasikan oleh dokter? Kalian harus bisa menganalisa soal.
Biasanya di audio itu semua pilihannya disebutkan. Fokus dengan apa yang ditanyakan. Oke, teman-teman perhatikan lagi yang tadi kata-kata negatif. Misalnya, ich laufe nicht so gern, ich mag das nicht so gern. Kemudian kalian konsentrasi dengan jawaban positif. Misalnya, gute Idee, am besten, am liebsten, ich mag das so gern, das sagt mein Arzt, und so weiter. Jadi kalian dan lain sebagainya. Jadi teman-teman fokus di kata-kata kecil itu yang mempunyai pengaruh besar. Itu aja untuk tile 1. Ada yang ingin ditanyakan teman-teman? Habt ihr Frage? Belum ada, Kak. Ada ya? Ini akan aku singkat sih, nggak akan panjang. Jadi supaya waktu kita nggak kebuang sia-sia. Kemudian kita masuk ke tile 2. Hari ini kita hanya hören. Hari ini khusus hören aja. Tile 2 itu dari 4 soal. Tapi memang dia hanya 4 soal, teman-teman. Tapi tile 2 itu yang paling sulit. Semua orang bilang tile 2 itu yang paling sulit. Yang pertama, dia hanya diputar 1 kali dan dia tidak terdengar dengan jelas. Ucapannya itu sangat-sangat tidak jelas. Oke, biasanya informasi mengenai situasi umum. Misalnya di stasiun, arah jalan, perjalanan, angka lain, sebagainya. Jadi kalian harus benar-benar hati-hati di sini. Strateginya apa? Sebelum nanti soal dibacakan, kalian sudah, sebelum diperdengarkan audionya, kalian langsung baca soalnya, baca skimming, baca sekilas. Jadi kalian harus terbiasa baca sekilas. Nanti biasanya agak ada jeda sebelum soal berikutnya. Jadi kalian sebelum audio diputar soal berikutnya, teman-teman wajib sudah membaca soalnya. Jadi kalian konsentrasi. Yang tadi, seleksi lagi kata-kata yang diminta sesuai dengan teksnya. Audionya itu tidak akan jelas, berisik, karena disesuaikan dengan kondisi kehidupan nyata. Kalau ada kata-kata yang kamu lupa ataupun nggak paham, teman-teman usahakan analisa soalnya. Ya, kalau tidak bisa dijawab, ngarang aja, karena tidak ada pengurangan nilai. Siapa tahu yang kalian karang itu benar. Oke, contohnya, die Fahrgäste sollen im Zug bleiben. Dia bilang, penumpang wajib atau harus di dalam Zug, di dalam kereta stay, tinggal. Richtig oder false. Jadi nanti pilihannya richtig oder false. Oke, kalian harus tahu kata-kata sederhana mengenai transportasi. Misalnya aussteigen, bitte steigen Sie nie aus, bleiben Sie im Zug, bitte sitzen Sie bleiben, dan lain sebagainya. Oke, kita masuk contoh berikutnya. Tadi udah. Contohnya, die Urlauber sollen um 4 Uhr am Bus sein. Jadi, para orang-orang yang sedang berlibur harus jam 4 sudah di dalam bus, benar atau salah? Fokus ke informasi dan tempat yang ada disebutkan di soal. Yang berikutnya, masuk kita ke tile 3. Tile 2 ada yang ingin teman-teman tanya? Oke, saya beri kesimpulan. Tile 2 itu richtig oder false, 4 soal, tetapi hanya diputar 1 kali dan audionya tidak jelas. Kalau kalian tidak bisa, tebak aja. Berhati-hati dengan kata-kata sederhana mi, alle, nur, dan lain sebagainya. Kita masuk ke tile 3. Nanti PDF ini akan saya bagi ke teman-teman. Jadi sebelum kalian ujian mungkin, siapa tahu kalian butuh, jadi kalian bisa baca ulang. Tile 3 itu ada 5 soal teman-teman. Isinya pilihan ganda, diputar juga 2 kali. Soal-soal yang diujikan itu biasanya tentang apa? Pesan singkat, nah written, informasi pendek, hari, jam, tempat janjian. Oke? Kalian harus menandai kata-kata Frage, seleksi kata mana yang menurut kalian relevan atau berhubungan, berkesinambungan. Tandai, nah ini yang sering, tandai siapa yang bicara dan nadanya berbicara, namanya. Biasanya itu mirip suaranya. Oke? Jika teman-teman tidak tahu, tidak mengerti, tebak aja.
Kira-kira tentang apa? Zum Beispiel, was möchte Nina heute Abend machen? Apa yang ingin dilakukan Nina hari ini malam? Apakah menonton film, belajar, atau stay di rumah? Oke. Nah, di sini kan kata kuncinya was machen, was möchten. Jadi dia akan melakukan apa? Siapa yang menelpon Lina atau siapa yang ditelepon? Nanti akan kita lihat contohnya seperti apa. Yang berikutnya, yang tadi kalau kalian lemah diangkat tulis dulu aja supaya nggak salah. Oke, misalnya contoh lain, wo wollen Sie Frauen mit Sabina treffen? Di mana wanita itu dengan Sabina akan bertemu? Apakah di konser, di kafe, atau di disko? Kalian fokus. Oke, tadi udah. Oke, sudah. Ada yang ingin kalian tanya di tile 3? Habt euch Frage? Tidak ada, Kak. Nine. Oke, jika teman-teman belum ada pertanyaan, silakan siapkan kertasnya. Kita akan mendiskusikan satu soal dulu. Yang punya bukunya A1 boleh dibuka. Kita akan ambil dari sini satu. Kalau yang di soal ini sedikit lebih mudah, nanti yang di berikutnya yang sedikit lebih sulit. Oke? Misalnya, boleh bantu baca dulu Eka Septi, Nummer 1. Was ist die Frau von Beruf? Jadi pertanyaannya was, ya, langsung was is die Frau von Beruf. Pekerjaannya apa? Coba kita dengarkan audionya. Nummer 1. Entschuldigung, und wer sind Sie? Mein Name ist Vera Müller. Sind Sie auch Lehrerin, so wie Laura? Nein, ich bin Architektin. Und Sie? Wer sind Sie? Oh, Entschuldigung, ich habe mich gar nicht vorgestellt. Ich heiße Thomas Schneevogt. Ich bin Journalist. Ich arbeite bei der Zeitung. Oke, satu kali lagi ya, sesuai dengan ketentuannya. Kita dengarkan satu kali lagi. Entschuldigung, und wer sind Sie? Mein Name ist Vera Müller. Sind Sie auch Lehrerin, so wie Laura? Nein, ich bin Architektin. Und Sie? Wer sind Sie? Oh, Entschuldigung, ich habe mich gar nicht vorgestellt. Ich heiße Thomas Schneevogt. Ich bin Journalist. Ich arbeite bei der Zeitung. Oke, apa pekerjaan Frau itu? Arsitek. Arsitektur. Oke, masih mudah. Betul semua ya. Nomor 2, boleh bantu baca Kelly? Was sucht der Mann? Wasuh dia man. Wasuh, jadi apa yang dicari sama dia? Konsentrasi. Nummer 2. Entschuldigung, wo ist bitte der Bahnhof? Also, hier ist das Rathaus. Gehen Sie geradeaus. Dann sehen Sie die Schule. Gehen Sie dort links, da ist der Bahnhof. Vielen Dank. Entschuldigung, wo ist bitte der Bahnhof? Also, hier ist das Rathaus. Gehen Sie geradeaus. Dann sehen Sie die Schule. Gehen Sie dort links, da ist der Bahnhof. Vielen Dank. Oke. Wasuh dia man? Bahnhof.
Richtig. 3, Padma. Wohin gehen die Freunde? Pertanyaannya kemana? Fokus. Nummer 3. Hallo? Hallo Sam, ich bin's. Gehen wir ins Kino? Hast du Lust? Ich weiß nicht. Wir können ins Museum gehen. Ins Museum? Nein, das ist echt langweilig. Okay. Dann vielleicht ins Café? Ins Café? Super Idee. Um 3? Perfekt. Bis später. Hallo? Hallo Sam, ich bin's. Gehen wir ins Kino? Hast du Lust? Ich weiß nicht. Wir können ins Museum gehen. Ins Museum? Nein, das ist echt langweilig. Okay. Dann vielleicht ins Café? Ins Café? Super Idee. Um 3? Perfekt. Bis später. Apa mereka akan kemana? Wohin gehen die Freunde? Kafe. Cafe. Ya, good. Oke, seperti itulah kira-kira soal nomor 1, teman-teman. Oke, kita lihat lagi 5 lagi. List pizza Voa dulu. Kembali. Tadi yang pertama kali siapa? Eka ya? Yeah. Wie ist die Hausnummer? Nummer 4. Die Adresse ist Berliner Straße 207. Nein, Moment. Die Hausnummer ist 107. Entschuldigung, wie ist die Hausnummer? 117? Nein, 107. Die Adresse ist Berliner Straße 207. Nein, Moment. Die Hausnummer ist 107. Entschuldigung, wie ist die Hausnummer? 117? Nein, 107. Oke, berapa nomornya? 107. 107. A, B, oder C? C. C. C, richtig ya, C. Nummer 5, Kelly. Woher kommt die Frau? Hmm. Nummer 5. Woher kommen Sie? Aus Österreich? Nein, ich komme aus der Schweiz, aus Schaffhausen. Und Sie? Ich komme aus Deutschland. Aus Berlin. Oh, Berlin ist schön. Woher kommen Sie? Aus Österreich? Nein, ich komme aus der Schweiz, aus Schaffhausen. Und Sie? Ich komme aus Deutschland. Aus Berlin. Oh, Berlin ist schön. Oke, was ist die Antwort? B. Aus B. der Schweiz. Siapa yang jawab B? Aku. Saya. B, Padma dan Saya, Kak. Eka. Yang lain, Kelly jawab apa? Saya jawabnya B. Aus der Schweiz. Ya, richtig. Schweiz sama ya. Zax, siapa sekarang? Wann gehen die Frauen ins Schwimmbad? Wan ya, pertanyaannya Wan.
Nummer 6. Gehen wir diese Woche ins Schwimmbad? Ja, sehr gern. Am Montag? Nein, am Montag geht es nicht. Hast du am Dienstag Zeit? Am Dienstag arbeite ich den ganzen Tag. Vielleicht am Mittwoch? Ja, das geht. Super. Dann gehen wir am Mittwoch schwimmen. Gehen wir diese Woche ins Schwimmbad? Ja, sehr gern. Am Montag? Nein, am Montag geht es nicht. Hast du am Dienstag Zeit? Am Dienstag arbeite ich den ganzen Tag. Vielleicht am Mittwoch? Ja, das geht. Super. Dann gehen wir am Mittwoch schwimmen. Jawabannya? Mittwoch. Woch. Ya, richtig, Mittwoch. Oke, teman-teman. Sekarang kalian silakan siapkan kertasnya. Kita akan coba dulu yang jujur ya, jujur sama diri sendiri. Kalian siapkan sebuah kertas dan pena. Kita akan mulai latihan. Sebentar, soalnya saya kirim. Siapa tahu kalian nggak bisa baca dari sini. Oke, sorry dia berhenti tadi. Sudah dapat soalnya, teman-teman? Sudah? Kita mulai. Siapkan kertas lembar ya untuk jawabannya. Oke. Kalian buka dulu ininya karena untuk fit ini tidak bisa manual. Harus satu-satu saya putar. Nomor 1. Oke, aku beritahu dulu. Nomornya yang ini, teman-teman. Perhatikan. Jadi itu nomornya yang ini. Ya, nomornya yang ini. Nanti kalian ikuti nomor itu. Kita masuk langsung ke nomor 29. 29 langsung ya. Yang ini. D. Entschuldigung, wie komme ich zum Hotel Frankfurter Hof? Das ist nicht weit. Wollen Sie zu Fuß gehen? Naja, mein Koffer ist ziemlich schwer. Wie weit ist es denn zu Fuß? Circa 20 Minuten. Sie können natürlich auch ein Taxi nehmen. Ein Taxi. Oder Sie fahren mit der Straßenbahn. Das ist eine gute Idee. Nehmen Sie die Linie 21. Sie müssen in der Tannenstraße aussteigen. Am besten fragen Sie den Fahrer. B. Entschuldigung, wie komme ich zum Hotel Frankfurter Hof? Das ist nicht weit. Wollen Sie zu Fuß gehen? Naja, mein Koffer ist ziemlich schwer. Wie weit ist es denn zu Fuß? Circa 20 Minuten. Sie können natürlich auch ein Taxi nehmen. Ein Taxi. Oder Sie fahren mit der Straßenbahn. Das ist eine gute Idee. Nehmen Sie die Linie 21. Sie müssen in der Tannenstraße aussteigen. Am besten fragen Sie den Fahrer.
E. Große Geburtstagsparty heute, nicht wahr? Ja, heute hat Georg Geburtstag. Stell dir vor, 19 Kinder kommen zu seiner Party. Furchtbar. Ich habe auch einen Sohn, er ist aber schon 15 Jahre alt. Er organisiert seine Partys lieber alleine. Und wie alt ist Georg? Er ist jetzt 9. Also dann, viel Spaß bei der Geburtstagsparty. E. Große Geburtstagsparty heute, nicht wahr? Ja, heute hat Georg Geburtstag. Stell dir vor, 19 Kinder kommen zu seiner Party. Furchtbar. Ich habe auch einen Sohn, er ist aber schon 15 Jahre alt. Er organisiert seine Partys lieber alleine. Und wie alt ist Georg? Er ist jetzt 9. Also dann, viel Spaß bei der Geburtstagsparty. F. Ich brauche ein Flugticket nach Oslo. Ich möchte nächste Woche am Mittwoch fliegen. Was kostet das? Möchten Sie ein einfaches Ticket oder auch zurück? Ist es mit Rückflug billiger? Nein, das ist der gleiche Preis. Hin und zurück kostet 301 Euro und der einfache Flug kostet 150,50 Euro. Dann nehme ich den einfachen Flug. F. Ich brauche ein Flugticket nach Oslo. Ich möchte nächste Woche am Mittwoch fliegen. Was kostet das? Möchten Sie ein einfaches Ticket oder auch zurück? Ist es mit Rückflug billiger? Nein, das ist der gleiche Preis. Hin und zurück kostet 301 Euro und der einfache Flug kostet 150,50 Euro. Dann nehme ich den einfachen Flug. G. Ich habe ein Zimmer reserviert. Christiane Paulsen ist mein Name. Ja, Zimmer 365. Wie lange bleiben Sie, Frau Paulsen? Nur eine Nacht. Ist das Zimmer ruhig? Aber ja, das ist im 3. Stock. Das ist ganz ruhig. Würden Sie bitte hier unterschreiben? Und hier ist Ihr Schlüssel. 3. Stock. Zimmer 365. Dankeschön. G. Ich habe ein Zimmer reserviert. Christiane Paulsen ist mein Name. Ja, Zimmer 365. Wie lange bleiben Sie, Frau Paulsen? Nur eine Nacht. Ist das Zimmer ruhig? Aber ja, das ist im 3. Stock. Das ist ganz ruhig. Würden Sie bitte hier unterschreiben? Und hier ist Ihr Schlüssel. 3. Stock. Zimmer 365. Dankeschön. H. Guten Tag, Frau Beile. Warum ist denn Herr Maurich nicht da? Ist er schon im Urlaub? Aber nein, er fährt doch erst im Mai in Urlaub. Das wissen Sie doch. Heute ist er in Bremen bei der Firma Allerich und Co. wegen der neuen Computer. Ich muss unbedingt mit ihm sprechen. Morgen ist er ja wohl wieder da, hoffe ich. Er ist am Montag wieder im Büro. Aber Sie können ihn doch anrufen. H. Guten Tag, Frau Beile. Warum ist denn Herr Maurich nicht da? Ist er schon im Urlaub? Aber nein, er fährt doch erst im Mai in Urlaub.
Das wissen Sie doch. Heute ist er in Bremen bei der Firma Allerich und Co. wegen der neuen Computer. Ich muss unbedingt mit ihm sprechen. Morgen ist er ja wohl wieder da, hoffe ich. Er ist am Montag wieder im Büro. Aber Sie können ihn doch anrufen. I. Du suchst also ein Geschenk für Brigitte. Vielleicht ein Buch? Was liest sie denn gern? Sie liest nicht viel. Sie sieht lieber Filme im Kino oder DVD oder so. Dann kannst du vielleicht ein Video kaufen. Sie hat doch schon so viele. Aber ein schicker Pullover, das ist was anderes. Schau mal, der da ist doch toll. Ja, aber der ist viel zu teuer. Das ist Kaschmir. Okay, dann bekommt sie eine CD von ihrer Lieblingsgruppe. Ja gut, das machen wir. I. Du suchst also ein Geschenk für Brigitte. Vielleicht ein Buch? Was liest sie denn gern? Sie liest nicht viel. Sie sieht lieber Filme im Kino oder DVD oder so. Dann kannst du vielleicht ein Video kaufen. Sie hat doch schon so viele. Aber ein schicker Pullover, das ist was anderes. Schau mal, der da ist doch toll. Ja, aber der ist viel zu teuer. Das ist Kaschmir. Okay, dann bekommt sie eine CD von ihrer Lieblingsgruppe. Ja gut, das machen wir. J. Guten Tag, Frau Schmitz. Wohnen Sie auch hier in der Schillerstraße? Ja, in dem gelben Haus da. Oh, das große Haus an der Ecke mit den schönen Bäumen. Nein, unser Haus ist nicht so groß. Unten ist eine Bank, im ersten Stock wohne ich und im zweiten Stock wohnt mein Sohn. J. Guten Tag, Frau Schmitz. Wohnen Sie auch hier in der Schillerstraße? Ja, in dem gelben Haus da. Oh, das große Haus an der Ecke mit den schönen Bäumen. Nein, unser Haus ist nicht so groß. Unten ist eine Bank, im ersten Stock wohne ich und im zweiten Stock wohnt mein Sohn. K. Ich brauche unbedingt Fahrkarten für die S-Bahn. Wo gibt es die? Bitte schnell, ich habe so wenig Zeit. Ich weiß nicht. Vielleicht am Schalter. Nein, die sind alle geschlossen. Was mache ich nur? Vielleicht gibt es die Fahrkarten auch am Zeitungskiosk. Nein, die verkaufen keine Fahrkarten. Sie müssen zum Automaten gehen. Aber das dauert doch so lange. Ich kann das auch gar nicht. Doch, kommen Sie. Ich helfe Ihnen. K. Ich brauche unbedingt Fahrkarten für die S-Bahn. Wo gibt es die? Bitte schnell, ich habe so wenig Zeit. Ich weiß nicht. Vielleicht am Schalter. Nein, die sind alle geschlossen. Was mache ich nur? Vielleicht gibt es die Fahrkarten auch am Zeitungskiosk. Nein, die verkaufen keine Fahrkarten. Sie müssen zum Automaten gehen. Aber das dauert doch so lange. Ich kann das auch gar nicht. Doch, kommen Sie. Ich helfe Ihnen. Hörverstehen Teil 2. Beispiel. Schülerinnen und Schüler,
Der Bus hält jetzt gleich vor dem Deutschen Museum. Steigt bitte aus und geht zum Eingang. Dort wartet ihr dann alle. Wir treffen uns am Eingang des Museums. Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir den Bahnhof Hamburg-Altona. Wir bitten die Fahrgäste auf der linken Seite auszusteigen. Bitte steigen Sie in Fahrtrichtung links aus dem Zug. B. Der Intercity 733 von Köln nach Berlin, planmäßige Abfahrt um 11:34 Uhr, fährt heute nicht von Gleis 7 ab, sondern von Gleis 16. Der Intercity 733 von Köln nach Berlin, planmäßige Abfahrt um 11:34 Uhr, fährt heute von Gleis 16 ab. C. Der Flug Conan Air Nummer 4538 nach Lissabon kann wegen des schlechten Wetters nicht von Hamburg abfliegen. Die Fluggäste werden gebeten, zum Flugsteig A33 zu kommen. Von dort fährt ein Bus zum Flughafen Lübeck. Die Fluggäste des Conan Air Flugs nach Lissabon bitte zum Flugsteig A33. Sie fahren mit dem Bus zum Flughafen Lübeck. D. Die Mutter der kleinen Katrin soll bitte zum Informationsschalter im ersten Stock kommen. Wir haben Katrin allein im Restaurant gefunden. Es geht ihr gut. Sie wartet jetzt im ersten Stock am Informationsschalter auf ihre Mutter. E. Auch heute haben wir wieder günstige Artikel für Sie im Angebot. Argentinischer Rinderbraten, das Kilo zu 24,25 €. Französischer Camembert, 200 Gramm nur 1,90 €. Außerdem gibt es bei uns wie immer frisches Obst und Gemüse, heute in besonders guter Qualität. F. Liebe Besucher, wir machen Sie darauf aufmerksam, dass das Museum heute nur bis 20 Uhr geöffnet ist. Wir möchten Sie bitten, sich rechtzeitig zum Ausgang zu begeben. An alle Besucher, wir schließen in 10 Minuten. Kommen Sie bitte zum Ausgang. Satu soal terakhir ya.
G. Reisende nach Amsterdam mit Flug HBM 373, kommen Sie bitte zum Flugsteig 13. Reisende nach Amsterdam mit HBM 373, kommen Sie bitte zum Flugsteig 13. Herr de Vries, gebucht auf den Flug HBM 373 nach Amsterdam, kommen Sie bitte erst zum HBM-Schalter 24 in Halle A. Herr de Vries, bitte zum HBM-Schalter 24 in Halle A. Oke, Herti. Sampai situ dulu aja. Kita bahas nomor 29. 29. Kelly. Ayo, Kel. Wie kommt Sie zum Hotel Fraunhofer Hof? Jawabannya itu yang B, mit der Straße Bahn. Richtig. Ada yang salah? Benar semua ya? Eka, Benar, Kak. Andina, Benar, Frau. Fatma benar juga ya? Iya, Kak. Oke, nomor 30, Fatma. Wie alt ist Georg? 9 Jahre. Richtig. Ada yang salah? Betul semua ya? Saya Kak. Andina salah. Saya salah. Yang ditanya, we out is Georg. Usia si Georg yang ditanya ya. Ini nomor 30. E. Große Geburtstagsparty heute, nicht wahr? Ja, heute hat Georg Geburtstag. Stell dir vor, 19 Kinder kommen zu seiner Party. Furchtbar. 19 apa? 19. 19 itu apa? 19 Orang rendah. 19 Kinder kommen zu Party. Jadi 19 itu adalah jumlah orang yang datang. Ich habe auch einen Sohn, er ist aber schon 15 Jahre alt. Er organisiert seine Partys lieber alleine. Und wie? Oke. 15 tahun siapa? Son dari pria itu. Anak dari pria itu bukan Georg, dengarkan. Er ist aber schon 15 Jahre alt. Furchtbar. Ich habe auch einen Sohn, er ist aber schon 15 Jahre alt. Ich habe auch einen Sohn und 15 Jahre alt. Jadi yang 15 tahun itu adalah anak dari cowok itu. Kita dengarkan sampai habis. Er organisiert seine Partys lieber alleine. Und wie alt ist Georg? Er ist jetzt 9. Also dann, viel Spaß bei der Geburtstagsparty. Er ist jetzt 9. Jadi jawabannya 9. 31, Andina. Wie viel kostet das Ticket? A. Falsch. Ada yang salah? Ada yang betul? Jawaban lain? Yang C. Jawaban Kelly apa? Ada yang jawab C? Saya. Saya jawabnya C, Aku Kak. C. Betul, jawabannya adalah C. Kita dengarkan ulang ya. F. Ich brauche ein Flugticket nach Oslo. Ich möchte nächste Woche am Mittwoch fliegen. Was kostet das? Möchten Sie ein einfaches Ticket oder auch zurück? Ist es mit Rückflug billiger? Nein, das ist der gleiche Preis. Hin und zurück kostet 301 Euro und der einfache Flug kostet 150,50 Euro. Dann nehme ich den einfachen Flug. Oke, 150. Jawabannya adalah C. Dann nehme ich den einfachen Flug.
kostet 301 Euro und der einfache Flug kostet 150,50 Euro. Dann nehme ich den einfachen Flug. 150. Jadi yang jawabannya C. Tiga puluh dua. Eka. Welche Zimmernummer hat die Dame? B. Salah. Ada jawaban lain, teman-teman? Saya C, Kak. Betul. Jawabannya adalah C. J. Ich habe ein Zimmer reserviert. Christiane Paulsen ist mein Name. Ja, Zimmer 365. Wie lange bleiben Sie, Frau Paulsen? Nur eine Nacht. Ist das Zimmer ruhig? Aber ja, das ist im 3. Stock. Es ist ganz ruhig. Würden Sie bitte hier unterschreiben? Und hier ist Ihr Schlüssel. 3. Stock. Zimmer 365. Okay? Dankeschön. 365. 365. Jawabannya C. Kalau tadi tipsnya, kalau kesulitan di angka, tulis dulu aja, baru kamu eja lagi. 33, sorry. Handina. Wann kommt Herr Maurihizuru? A. Richtig. Amonta. Ada yang salah? Oke. Ada kata baru di situ? Nggak ada ya. Kita lanjut. Tiga puluh empat. Kelly. Was wollen Sie kaufen? Ein Buch. Falsch. Ada jawaban lain? CD. Richtig. C. Yang betul tuh C. CD, kita dengerin ya. I. Du suchst also ein Geschenk für Brigitte. Vielleicht ein Buch? Was liest sie denn gern? Sie liest nicht viel. Sie liest nicht viel. Jadi dia nggak suka membaca, nggak terlalu suka. lieber Filme im Kino oder DVD oder so. Dann kannst du vielleicht ein Video kaufen. Sie hat doch schon so viele. Aber ein schicker Pullover, das ist was anderes. Schau mal, der da ist doch toll. Ja, aber der ist viel zu teuer. Das ist Kaschmir. Okay, dann bekommt sie eine CD von ihrer Lieblingsgruppe. Nah, yang terakhir dengarkan. Dan bekommt ihr ein CD von ihrer Lieblingsgruppe. Makanya jawabannya C. Oke. 35. Fatma. Wo wohnt Frau Schmidt? Im 1. Stock. Richtig. Jawabannya A. Ada yang salah? Saya, Kak. Aku juga. Oke, nggak apa-apa. Kalian pilih jawaban yang berapa? Zweiten Yang Stock. C. Zweiten Stock. Oke, kita dengarkan ya. J. Guten Tag, Frau Schmitz. Wohnen Sie auch hier in der Schillerstraße? Ja, in dem gelben Haus da.
Oh, das große Haus an der Ecke mit den schönen Bäumen. Nein, unser Haus ist nicht so groß. Unten ist eine Bank, im ersten Stock wohne ich und Im ersten Stock wohne ich, im zweiten Stock wohnt mein Sohn. im zweiten Stock wohnt mein Sohn. Im Stock wohne ich und im zweiten Stock wohnt mein Sohn. Oke. Jadi anaknya adalah di lantai 2. Jadi yang di lantai 2 itu adalah putranya. Oke. Yang berikutnya, 36 Eka. Wo kann man die Fahrkarten kaufen? C. Automaten. Betul. Ada yang salah? Handina benar? Richtig. Betul semua ya. Kita lanjutkan. ...38 teman-teman yang A. Richtig, false, Handina. False. Coba baca dulu. Die Fahrgäste sollen rechts aussteigen. False. Fahrgäste. Betul. Jawabannya false. Kenapa false? Itu yang saya dengar links, Kak, bukan links Ya. aus. Betul. Jadi disuruhnya ke kiri, bukan ke kanan. Jawabannya false. B-nya? B-nya Kelly? Der Zug fährt von Gleis 7 ab. Richtig false. False. Kenapa false? Kalau nggak salah tadi saya dengarnya itu di Zen atau berapa? Bukan di Ziben. Ya. Jadi bukan dari Ziben, tapi dari Sen. Ada yang salah di sini? Yang A ada yang salah nggak? Oke, keren-keren loh kalian. C. Padma. Die Fluggäste fahren mit dem Bus nach Lübeck. Falsch. Salah. Richtig. Ada yang jawab richtig? Saya, Kak. Aku. Ya. Saya. Ya kita dengarkan lagi ya. Berarti ini 39. 40. D. Der Flug Conan Air Nummer 4538 nach Lissabon kann wegen des schlechten Wetters nicht von Hamburg abfliegen. Die Fluggäste werden gebeten, zum Flugsteig A33 zu kommen. Von dort fährt ein Bus zum Flughafen Lübeck. Die Fluggäste des Conan Air Flugs nach Lissabon bitte zum Flugsteig A33. Sie fahren mit dem Bus zum Flughafen Lübeck. Sie fahren mit dem Bus zum Flughafen Lübeck. Jadi itu sangat jelas yang bagian terakhir. Nah, tipsnya adalah usahakan kalian dengar sampai habis. Khawatirnya itu adalah Trennbar. Kalau dia bilang misalnya Steigen aus, ternyata Steigen aus, bukan Steigen ein. Kalau kita kurang dengar, salah paham jadinya. Misalnya kaufen ein, ternyata yang dia bilang adalah beli, bukan jual. Yang D, 41, Eka. Katrin wartet im Restaurant
false. Ya, jawabannya false. Kenapa false? Ketemunya di information. Richtig, ketemunya di information. Good. 42, Handina. Obst und Gemüse sind heute sehr billig. Richtig. Richtig, betul. Ada yang salah, teman-teman? Saya, Kak. Fatma ya. Oke. Ya. E. Kunden, auch heute haben wir wieder günstige Artikel für Sie im Angebot. Argentinischer Rinderbraten, das Kilo zu 24,25 Euro. Französischer Camembert, 200 Gramm nur 1,90 Euro. Außerdem gibt es bei uns wie immer frisches Obst und Gemüse, heute in besonders guter Qualität. Oke, dia bilang außerdem. Außerdem, selain itu, ada juga sayur dan buah dengan gutes Qualität. Jadi dia juga besonders billig. Nomor F. F. Kelly. Das Museum Schleswig Slis. Schleswig. Okay. Das Museum Schleswig in 20 Minuten. False. Kenapa false? Aku tadi kurang dengar Kak, jadi aku tebak aja. Ya, jawabannya betul false. Ada yang salah? Ada yang jawab richtig? Aku jawab richtig. Oke, kita dengarkan ya. 43. F. Liebe Besucher, wir machen Sie darauf aufmerksam, dass das Museum heute nur bis 20 Uhr geöffnet ist. Wir möchten Sie bitten, sich rechtzeitig zum Ausgang zu begeben. An alle Besucher, wir schließen in 10 Minuten. Kommen Sie bitte zum Ausgang. Wir schließen in 10 Minuten. Bis 20 Uhr. Jadi 20-nya hanya sampai jam 20, tapi tutupnya dalam 10 Minuten, 10 menit. Makanya jawabannya false. G. Fatma. Der Herr soll zum Schalter 24 kommen. Richtig? Richtig. Jawabannya richtig. Ada yang salah? Betul Saya semua? Kak. Kelly. Oke, kenapa? Iya. Kenapa? Salah? Mungkin tadi karena jaringan saya kurang dengar Kak di bagian akhir, di bagian F sama G-nya saya kurang dengar. Oke, kein problem. 44 ya. G. Reisende nach Amsterdam mit Flug HBM 373, kommen Sie bitte zum Flugsteig 13. Reisende nach Amsterdam mit HBM 373, kommen Sie bitte zum Flugsteig 13. Herr de Vries, gebucht auf den Flug HBM 373 nach Amsterdam, kommen Sie bitte erst zum HBM-Schalter 24 in Halle A. Herr de Vries, bitte zum HBM-Schalter 24 in Halle A. Oke, namanya Herr Fries. Di sini tidak disebutkan namanya. Dia hanya bilang der Herr. Herr-nya itu harus ke Schalter 24. Jadi jawabannya richtig. Oke. Ada yang kalian ingin tanya, teman-teman? Habt ihr Frage? Coba kita dengarkan sampai habis dulu yang ini, dikit lagi.
2 lagi. Teman saya ada nggak ke bawah? Kita coba kerjakan karena ini. Oh, kita habiskan aja ya. Oke. Berarti 45 sampai habis. Kalian lanjutin lagi kerjanya. 45 yang ini. H. Der 852 aus Hannover planmäßige Ankunft 17:04 Uhr hat voraussichtlich 30 Minuten Verspätung. Der Intercity IC 852 aus Hannover kommt mit 30 Minuten Verspätung auf Gleis 10 an. I. Paul Zalewski, angekommen mit der Gruppe Alba-Tour aus Prag. Kommen Sie bitte sofort zum Ausgang. Der Bus für Ihre Gruppe steht abfahrbereit auf dem Parkplatz. Kommen Sie bitte sofort zum Ausgang. Wir warten nur noch auf Sie. Hörverstehen Teil 3. Beispiel. Kostenlose Auskunft. Unsere Telefonnummer hat sich seit dem 1. Januar geändert. Sie erreichen uns jetzt unter der Nummer 34701. A. Hallo Gisela, hier ist Marion. Ich bin noch im Buchladen. Mein Auto steht vor der Bank. Ich komme dich sofort abholen. Wir treffen uns vor der Post. Warte da am Eingang auf mich. Ich bin gleich da. A. Hallo Gisela, hier ist Marion. Ich bin noch im Buchladen. Mein Auto steht vor der Bank. Ich komme dich sofort abholen. Wir treffen uns vor der Post. Warte da am Eingang auf mich. Ich bin gleich da. B. Hallo Karl, du weißt doch noch, dass du heute einkaufen musst? Mein Bruder kommt heute Abend auch. Ich will eine Gemüsesuppe machen und mein Bruder bringt eine Flasche Wein mit. Aber wir haben kein Brot mehr. Das musst du unbedingt noch einkaufen. Tschüss, bis später. B. Hallo Karl, du weißt doch noch, dass du heute einkaufen musst? Mein Bruder kommt heute Abend auch. Ich will eine Gemüsesuppe machen und mein Bruder bringt eine Flasche Wein mit. Aber wir haben kein Brot mehr. Das musst du unbedingt noch einkaufen. Tschüss, bis später. C. Hier ist die Reparatur. Es ist Donnerstag, der 8. Mai. Leider können wir morgen nicht zu Ihnen kommen. Wir können aber eventuell
übermorgen am Samstagvormittag bei Ihnen arbeiten. Würde Ihnen das passen? Rufen Sie uns bitte auf jeden Fall an. C. Hier ist die Reparaturwerkstatt Meier. Heute ist Donnerstag, der 8. Mai. Leider können wir morgen nicht zu Ihnen kommen. Wir können aber eventuell übermorgen am Samstagvormittag bei Ihnen arbeiten. Würde Ihnen das passen? Rufen Sie uns bitte auf jeden Fall an. D. Hallo Annette, hier ist Martin. Ich will dir ja gern bei deinem Computer helfen, aber wann können wir uns treffen? Heute Abend habe ich keine Zeit und am Vormittag bist du ja immer in der Universität. Wie sieht es denn am Sonntag bei dir aus? Am Sonntag habe ich Zeit, vielleicht am Nachmittag. Ruf mich doch bitte an. D. Hallo Annette, hier ist Martin. Ich will dir ja gern bei deinem Computer helfen, aber wann können wir uns treffen? Heute Abend habe ich keine Zeit und am Vormittag bist du ja immer in der Universität. Wie sieht es denn am Sonntag bei dir aus? Am Sonntag habe ich Zeit, vielleicht am Nachmittag. Ruf mich doch bitte an. Lima dua. E. Hier ist die Praxis von Dr. Buschwein. Unsere Praxis ist geöffnet von Montag bis Freitag von 9 bis 12 Uhr. Am Nachmittag erreichen Sie mich telefonisch unter der Nummer 88743. Am Wochenende wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Notdienst. E. Hier ist die Praxis von Dr. Buschwein. Unsere Praxis ist geöffnet von Montag bis Freitag von 9 bis 12 Uhr. Am Nachmittag erreichen Sie mich telefonisch unter der Nummer 88743. Am Wochenende wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Notdienst. Lima tiga. F. Im Zug. Wir haben leider eine halbe Stunde Verspätung. Willst du mich am Bahnhof abholen? Dann hast du noch viel Zeit. Jetzt ist es 6:30 und wir sind erst um 7 im Bahnhof. Also tschüss, bis dann. F. Bin noch im Zug. Wir haben leider eine halbe Stunde Verspätung. Willst du mich am Bahnhof abholen? Dann hast du noch viel Zeit. Jetzt ist es 6:30 und wir sind erst um 7 im Bahnhof. Also tschüss, bis dann. G. Guten Tag, hier ist die Buchhandlung Halberich. Lieber Herr Schneider, das Wörterbuch, das Sie bestellt haben, ist jetzt da. Sie können es jederzeit abholen. Ich bestätige Ihnen noch einmal den vereinbarten Preis. Sie bekommen das große Wörterbuch zum Vorzugspreis von 50,50 €. Wir freuen uns auf Ihren Besuch. G. Guten Tag, hier ist die
Buchhandlung Halberich. Lieber Herr Schneider, das Wörterbuch, das Sie bestellt haben, ist jetzt da. Sie können es jederzeit abholen. Ich bestätige Ihnen noch einmal den vereinbarten Preis. Sie bekommen das große Wörterbuch zum Vorzugspreis von 50,50 €. Wir freuen uns auf Ihren Besuch. H. Liebe Silvia, ich kann dich nun leider doch nicht abholen, aber du findest bestimmt ein Taxi am Bahnhof. Weißt du die Adresse noch? Wir wohnen in der Berlinstraße 327. Das ist ganz in der Nähe vom Berliner Platz. Der Taxifahrer kennt die Straße bestimmt. Sie ist ziemlich lang. Tschüss, ich freue mich auf dich. H. Liebe Silvia, ich kann dich nun leider doch nicht abholen, aber du findest bestimmt ein Taxi am Bahnhof. Weißt du die Adresse noch? Wir wohnen in der Berlinstraße 327. Das ist ganz in der Nähe vom Berliner Platz. Der Taxifahrer kennt die Straße bestimmt. Sie ist ziemlich lang. Tschüss, ich freue mich auf dich. I. Der Ansagedienst der Deutschen Telekom. Die Rufnummer des Teilnehmers hat sich geändert. Die neue Rufnummer erfahren Sie bei der Telefonauskunft unter der Nummer 67645. I. Hier ist der Ansagedienst der Deutschen Telekom. Die Rufnummer des Teilnehmers hat sich geändert. Die neue Rufnummer erfahren Sie bei der Telefonauskunft unter der Nummer 67645. Oke, kelar. Nummer Bun Unvirsi H. Eka. Der Zug kommt pünktlich an. Falsch. Ya, ada yang jawab benar? Kenapa false? Karena verspätung. Betul, dia bilang telat. Handina, GI. Die Frau soll aus dem Bus aussteigen. False. Kenapa false? Disuruh naik ke bus. Bukan aussteigen itu apa? Aussteigen keluar. Iya, tadi dia Suruh dipanggil bukan sih bilangnya? Dipanggil naik bus. bukan, dia disuruh turun. Kita dengarkan ulang ya. Ini nomor 46. I. Frau Zalewski, angekommen mit der Gruppe Albertour aus Prag, kommen Sie bitte sofort zum Ausgang. Der Bus für Ihre Gruppe steht abfahrbereit auf dem Parkplatz. Kommen Sie bitte sofort zum Ausgang. Wir warten. Bus Anda, grup Anda sudah menunggu. Kommen Sie bitte sofort. Ihre Gruppe steht abfahrbereit auf dem Parkplatz. Kommen Sie bitte sofort zum Ausgang. Wir warten nur noch auf Sie. Jadi pesawatnya hanya menunggu perahu ini untuk keluar. Kommen Sie bitte Ausgang. Ausgang itu kan exit. Oke. Berikutnya Kelly. 48 Kel.
What reference dimension Mention. men, Mention dan mention berbeda sayang. mention onward A for salah yang B for Ya. their post. Betul. Ada yang salah, jawabannya B. Betul semuanya? Eka benar? Benar, Kak. Oke, Eka nomor 49. 49. Was soll Karl noch einkaufen? Jawabannya A. Salah. Ada jawaban lain? Gemüse. Gemüse. Salah. Ada jawaban lain? Brot. Brot sayang. Ya, 49. Kita dengarkan. B. Hallo Karl, du weißt doch noch, dass du heute einkaufen musst? Mein Bruder kommt heute Abend auch. Ich will eine Gemüsesuppe machen. Und Ich will eine Gemüsesuppe machen. Jadi yang akan membuat Gemüse adalah yang menelpon. mein Bruder bringt eine Flasche Wein mit. Mein Bruder bring eine Flasche Wein mit. Jadi kakak laki-laki yang menelpon akan membawa satu botol wine. Aber wir haben kein Brot mehr. Das musst du unbedingt noch einkaufen. Aber wir haben kein Brot mehr. Kan di sini pertanyaannya, was soll Karl noch einkaufen? Apa yang harus Karl masih beli? Jawabannya Brot. Oke, 50. Fatma. Wann wollen die Leute kommen? Morgen. Salah. Ada jawaban lain? Handina jawab apa? Samstag. Samstag. Yang betul Sama adalah kayak Kelly. kapan orang-orang akan datang. C. Hier ist die Reparatur. Donnerstag, der 8. Mai. Heute ist Donnerstag, 8. Mai. Jadi hari ini adalah hari apa? Hari Kamis. Leider können wir nicht morgen zu informen. Jadi besok kami tidak bisa datang. Berarti besok adalah, kalau hari ini hari Kamis, berarti besok Jumat. Übermorgen, Samstagvormittag. Wir können aber eventuell übermorgen. Übermorgen itu kan lusa. Lalu dia sebutin lagi Samstag. Samstagvormittag bei Ihnen arbeiten. Übermorgen Samstag Vormittag bei Ihnen. Jadi Samstag dia datangnya. Rufen Sie auf jeden Fall an. 51. Andina. Wann kann der Mann kommen? Am Sonntag. Am Sonntag. Richtig. Sonntag. Ada yang salah? Betul semua ya? 52. Kelly. One is their arts in their practice. Onward A. Am Wochenende. Ada jawaban lain? Betul. B. Am Namita. Hmm? Bukan Namita ya? Kita coba dengarkan lagi ya. Pilihannya Am Wochenende atau Nachmittag. Ada jawaban lain? Ada Vormittag? Kita lihat 52.
E. Praxis von Dr. Buschwein. Unsere Praxis ist geöffnet von Montag bis Freitag von Unsere Praxis ist geöffnet von Montag bis Freitag. Jadi praksisnya buka dari hari Senin sampai hari Jumat. 9 bis 12 Uhr. Am 9, jamnya jam 9 sampai Montag bis Freitag von 9 bis 12 Uhr. jam 9 sampai jam 12. Telefonisch unter der Nummer Am Nachmittag erreichen Sie bitte telefonisch. Jadi setelah siang melalui telepon. 43. Am Wochenende wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Noten. Am Wochenende wählen Sie bitte. Kalau Wochenende dialihkan ke Notdienst. Notdienst itu apa? Notdienst itu adalah kayak darurat. Berarti adanya kapan? Jawabannya adalah C. One day as in their practice. Kan dia adanya dari Senin sampai Jumat sebelum Vormittag itu kan sebelum siang. Adanya jam 9 sampai jam 12. Kalau Nachmittag itu sudah tidak bisa. Kalau Wochenende dia dialihkan ke darurat doang. Jawabannya C. F. Eka. Wann kommt der Zug an? Jawabannya C. Betul. Ada jawaban lain? Sama semua jawabannya ya? Betul. Richtig. G. Kelly. Wie viel kostet das Buch? Antwort A. 50 Euro. 50 Euro. 50. 53. 53 kan itu? Ada jawaban lain? Betul jawabannya itu. H. Andina. Die Adresse ist A. Bellistraße. Ya, richtig. Jawabannya A. Ada yang berbeda? Ada yang berbeda, teman-teman? I. Terakhir Padma. Die Nummer ist 67645 A. Ya. Ada yang berbeda jawabannya? Betul ya. Ada yang betul semua? Ada yang benar seluruhnya? Salah satu? Eka salah berapa, Kak? Yang bagian 3 aja, Kak. Iya, yang kita terakhir. Oh, keseluruhan ya. Berarti ini ada sekitar 56 soal. Ini bukan. Tadi 15 tambah 26 soal, Frau. betul 26 soal. Bagian bawah doang. Berapa kalian benarnya? Yang tadi terakhir, yang dari 45 sampai 56, ada yang benar berapa? 45 sampai 56. Aku salah 3. Salah 3 ya? Dari 11 soal. Dari 45 sampai yang terakhir. Oke, oke lah. Eka Septi, Ya, Kak. salah berapa? 45. Salah 1. Hah? Wow,
Impresif. Kelly, Valsvia. Asfia. Oke, Padma, Dry. Dai. Oke, yang tadi dari nomor 29 sampai 44, Eka benar berapa? Oh, Salahnya berapa? salah 2, 3, 4. Salah 4 dari 15 soal. Oke. Handina, Iya. biar masih oke. Kelly, Via. kalian salahnya kembar-kembar ya. Fatma, Dry. driver. Oke. Lulus ini kayaknya. Oke, saya good. Ada yang ingin ditanya sampai sini? Ada yang ingin kalian tanya atau ada yang sulit? Mungkin kalau sulitnya kalau disuruh, misalnya nggak di luar dari jawaban itu kali ya. Ya, kalau Iya, tidak, kayak disuruh mikir kayak yang mana ya, yang pas yang Carl itu kan nggak kepikiran kalau dia bakal pakai broad kan. genap. Karena mungkin kalian juga ada yang kurang disimak, jadinya makanya makanya kayak di trik, kena tricky. Oke teman-teman, itu aja untuk hari ini hurunnya. Eh, kita ketemu lagi nanti hari Sabtu. Kita sudah masuk ke modul lesson. Coba nanti aku cek lagi apakah masih ada satu. Karena sudah dapat 2 hari ini, 2 contoh soal. Harusnya 3, satu lagi. Jadi mungkin nanti Sabtu 1 contoh soal. Kemudian udah 3 sih harusnya. 1 contoh soal, kemudian kita langsung lesson. Teman-teman jangan telat ya nanti hari Sabtu. Sabtu Frage. Ada yang akan ujian nggak dalam jangka waktu dekat? Nggak ada sih, Frank. Kayaknya Kayaknya aku baru Oktober, ambil Kak. Oktober deh. Oh, Eh, Oktober. Oh, September aku nggak di sini nih soalnya. oh oke. Time problem. Masih sempat kok. Oke, teman-teman itu aja untuk hari ini. Nanti link Widerholungnya aku kirim. Akan diupload di YouTube Dengspa. Ich danke euch für heute. Ich wünsche eine schönen Tag noch. Wir treffen uns am Samstag, ja? Schlaf gut, alle Leute. Auf Wiedersehen. Tschüss. Tschüss, danke, Frau. Thank you.